Die Nachtigall Das macht es, hat die Nachtigall die ganze Nacht gesungen. Da sind von ihrem süßen Schall, da sind in Hall und Wiederhall die Rosen aufgesprungen. Sie war doch sonst ein wildes Blut, nun geht sie tief in Sinnen, trägt in der Hand den Sommerhut und duldet still der Sonneglut und weiß nicht, was beginnen. Das macht es, hat die Nachtigall die ganze Nacht gesungen. Da sind von ihrem süßen Schall, da sind in Hall und Wiederhall die Rosen aufgesprungen. Das macht es, hat die Nachtigall die ganze Nacht gesungen. Das macht soll heißen, das kommt davon, nämlich davon, dass die Nachtigall die ganze Nacht gesungen hat. Wir wissen noch nicht, was davon ausgelöst wurde. Da sind von ihrem süßen Schall, da sind in Hall und Wiederhall die Rosen aufgesprungen. Die Rosen springen natürlich nicht in der Nacht, sondern erst am Tag auf, angeblich nur von Hall und Wiederhall. Soll heißen, die Rosen wissen nicht, warum sie aufspringen. Sie war doch sonst ein wildes Blut. Sie ist, das ist jetzt schon klar, eine sehr junge Frau. Sie muß es schon sein, wenn gerade von einer Nachtigall die Rede war. Besser gesagt, sie ist erst seit Neuestem eine junge Frau, während sie als Kind von wildem Blut vielleicht noch der Schrecken der Nachbarschaft war. Nun geht sie tief in Sinnen, trägt in der Hand den Sommerhut. Der Sommerhut ist eine Requisite, die nach Erwachsen klingt. Das selbstvergessene, in Gedanken versunkene Gehen ist auch nicht die Art eines Kindes. Aber offenbar hat sie in dieser Nacht ihre Kindheit abgelegt. Nicht, weil etwas Bestimmtes passiert wäre, sondern einfach, weil es die Zeit und das Alter dafür ist. Und duldet still der Sonne Glut und weiß nicht, was beginnen. Was mit ihr passiert ist, kann sich die junge Frau nicht erklären. Fragt es sich vielleicht noch nicht einmal bewusst. Ihr geht es wie den Rosen. Das macht es, hat die Nachtigall die ganze Nacht gesungen. Endgültig für die Verwirrung der jungen Frau scheint jetzt die Nachtigall die Erklärung zu sein. Da sind von ihrem süßen Schall, da sind in Hall und Widerhall die Rosen aufgesprungen. Und die entsprechen der neu entstandenen Sehnsucht nach Lieben und Verlieben. Das Gedicht erweckt die Zuversicht, daß es ein glückliches Lieben wird. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Vielen Dank.